Dothal, das ist die einzige Waffe. Verlasst die Stadt. Oder ich entfessle eure größten Ängste. Der letzte Wille um das Testament des Verstorbenen, Thomas Wayne. Im Falle meines Ablebens lege ich hiermit als Alleinerben für meinen gesamten Besitz meinen Sohn fest, Bruce Wayne. Bruce, ich bitte dich darum, das Andenken der Waynes zu wahren und dich dem Fortschritt und dem Wohle Gotham Cities, seiner Institutionen und Bürger zu verschreiben. Bitte, sei stark. Du bist jung, doch dir ist Großes vorherbestimmt. Mach das Beste aus deinen Möglichkeiten. Nutze sie, um der Stadt Gutes zu tun, der wir alles verdanken, um das Leben von Millionen zu verändern. Geh nicht leichtsinnig mit diesem Reichtum um. Bitte, verschwende ihn nicht für schnelle Autos. Extravagante Kleidung oder einen selbstzerstörerischen Lebensstil. Investiere in Gotham. Behandle seine Bürger wie deine Familie. Behüte sie und nutze dieses Geld, um sie vor dem Einfluss finsterer Mächte zu schützen. Am meisten bedauere ich, dass ich nicht Zeuge davon werden kann, wie du zu einem guten Menschen heranwächst. Und zu guter Letzt, mein Sohn. Bitte überlasse diese Stadt nie ihrem eigenen Schicksal. Wir haben dunkle Tage durchgelebt und zweifelsohne liegen noch weitere vor uns. Aber gute und gerechte Menschen werden für Gotham eintreten, wenn andere sich längst abwenden. Auch im Tode werde ich dich immer lieben. Dein Vater, Thomas Dein Vater, Thomas Das war's für heute. Untertitelung des ZDF für funk, 2017